Servus bei daheim in Bayern. Ich bin heute auf dem Abrahamhof in Oberbayern beim Franz. Grüß dich. Grüß dich, Kathi. Was war jetzt ein Bauernhof ohne Kamin, ohne Ofen, ohne Holz? Genau, nix. Und um das geht's heute. Wir denn heute Holz spalten. Richtig, Kathi. So Franz, wenn jetzt wir Holz hacken wollen, was brauchen wir dazu? Zunächst einmal Brennholz natürlich, wenn es geht, schon hergeschnitten. Ja. Nachher ein Glühpack und einen Hackstock. Und du brauchst natürlich noch gescheite Schuhe, die hast du so und Handschuhe waren für dich noch recht, weil ich habe eine Hornhaut, da geht das auch nicht. Jawohl, da muss ich noch ein bisschen arbeiten dran. Ja. So, das Wichtigste ist ja das Holz. Ihr fahrt jetzt einfach ins Holz, Holz. So ist es, genau. Wenn man jetzt ein Nicht-Waldbesitzer ist, wo kann man jetzt das Holz dann auftreiben? Also entweder bei einem Waldbauer, der hat entsprechend Brennholz verkauft, oder auch beim Förster, je nachdem, was für Möglichkeiten das halt in deiner Nähe gibt. Und was für ein Holz nimmt man jetzt da am besten? Fichte, oder? Das ist billig. Nein, am gescheitesten ist, man mischt es ein bisschen, also Hartholz und Fichten miteinander. Hartholz hält natürlich länger vor, und Fichten bringt natürlich eine Mordshitze und verbrennt aber dafür schneller. Das ist der Nachteil. Aber wenn wir jetzt ein gescheites Holz haben würden, dann ist es schon ein bisschen teurer, oder? Das ist klar, ich meine, Qualität kostet einfach Geld und das Hartholz ist natürlich auch nicht so häufig wie jetzt das Nadelholz. Muss einfach ein bisschen teurer sein. Das ist ganz klar. Ja, und wenn wenn man nur ein bisschen was drauflegt, dann kann man auch gleich schon Scheidel haben. Das kannst du schon, aber dann lernst du natürlich das Holzhacken nie. So schaut's aus, aber das wollen wir ja heute lernen. Und ich würde sagen, wir packen es jetzt miteinander, oder? Packen wir. So, dazu du zeigst mir das erst einmal. Ja, das ist sinnvoll wahrscheinlich. Nehmen wir mal einfach ein Buchhaus, weil das leicht springt. Allerdings musst du auch Obacht geben, wenn du das glübst, weil das ganz schnell auseinander schupft. Also der kann ja daneben stehen, weil sonst kann ihm da durchhauen. Bin ich quasi in Gefahr hier. Was soll ich jetzt hingehen hinter dir, oder was? Na, bleib mal da stehen, ich sag das zuerst. Okay. Grundsätzlich, gerade bei Schwächen, von vornherein immer über den Kern glieren, also wie Tortenstickel praktisch raushauen. Ja? Jetzt muss ich ja schon mal die Mitten erwischen. Ja, die Mitten musst du erwischen. Aber das ist eine Übungssache. Dann nimmst du Hack, eine Hand hinten und eine vorn. Mit der kannst du es dann gleiten lassen, weil dann arbeitest du mit dem Gewicht von der Hack vorn. Okay. Dann blockst du nicht so. Das ist so wie beim Haudin Lukas. Genau so das ist war es. ja auch schon mal, der Ding war mir wegen schwer. Da Aber hat's wir mir sind gleich jetzt nicht beim gezogen. Oktoberfest, sondern beim Holzklirren. Ja, jetzt schauen wir mal. Ich bin ja gespannt. Dann So, legst Hack zuerst einmal auf den Kern, also wenn man nicht so geübt ist. Und dann bums. Halleluja, jetzt war ich aber gut. Wie weit hast du ausgeholt? Das habe ich gar nicht aufgepasst. Ja, Bist du ungefähr auf Kopfhöhe, ein bisschen drüber, Kopf? dann geht das schon. Da, jetzt darfst du mal probieren. Ja? Mach zuerst einmal mit der Hack allein, einfach mal ohne Scheidel, dass du einfach ein Gefühl kriegst für die Hack. Eieiei. Also mit einer Hand hinten. Jawohl. Ja, Oh, ich habe schon ein wenig Angst. ja lass das ein bisschen gleiten. Gell? Also so rutschen auch quasi. Ja, rutschen, genau. Ja, genau, richtig. Jetzt fliegen wir einen drauf. Okay. Jetzt wird spannend. Jetzt wird spannend, wenn man noch schwierig. Eieiei. Also, Das wird ja nie was. Und? kommst schon näher an den Kern. Ja, wird aber besser. Und? Kriegst du das? Etwas ist schon aus. Hey, aber nicht einmal so schlecht. Ja. Getroffen habe ich schon mal. Da gab es ja was Einfaches für dich. Weil jetzt was? Da vorne haben wir einen Holzspalter, den können auch Kinder bedienen. Super, das sagst du Probieren jetzt. wir's mal mit dem, oder? Das darf ich auch sagen, weil ich glaube, da komme ich weiter wie mit dem da. Gut, dann Dann schauen wir mal. schauen wir mal rüber. Jetzt ziehst du mal den hoch. Machen wir mal entscheidend Lotzi, da bin ich mal stark war, gell? So, jetzt haben wir es da schön genau auf den Kern sitzen lassen, aber jetzt. Ja? Da ist der Kern. Und da musst du drauflegen. Dann nimmst du das Gewicht, so weit dass du langst, und dann lässt du es runterfallen. So lang, bis er durch ist. Probier's einmal. Uah! Ja, sag einmal. Spüren Sie auch das schon. Ich bin zu schwach. Gleich Hosen. Jawohl, du hast mir schon so ein Drumstickel gegeben. Ah, so, jetzt haben wir es auseinander. So, jetzt, ich würde sagen, jetzt habe ich mir jetzt einmal angeschaut, aber ich glaube, das überlasse ich doch lieber die Männer. Aber warm möchte sie schon haben im Winter, gell? Ja, dafür haben wir euch Männer ja. Macht es gut. Servus.
Servus bei daheim in Bayern. Ich bin heute auf dem Abrahamhof in Oberbayern beim Franz. Grüß dich. Grüß dich, Kathi. Was war jetzt ein Bauernhof ohne Kamin, ohne Ofen, ohne Holz? Genau, nix. Und um das geht's heute. Wir denn heute Holzspalten. Richtig, Kathi. So Franz, wenn jetzt wir Holz hacken wollen, was brauchen wir dazu? Zunächst einmal Brennholz natürlich, wenn es geht, schon hergeschnitten. Ja. Nachher ein Klirpack und einen Hackstock. Und du brauchst natürlich noch gescheite Schuhe, die hast du so und Handschuhe waren für dich noch recht, weil ich habe eine Hornhaut, da geht das auch nicht. Jawohl, da muss ich noch ein bisschen arbeiten dran. Ja, So, das Wichtigste ist ja das Holz. Ich fahre jetzt einfach ins Holz, Holz. so ist es, genau. Wenn man jetzt ein Nicht-Waldbesitzer ist, wo kann man jetzt das Holz dann auftreiben? Also entweder bei einem Waldbauer, der hat entsprechend Brennholz verkauft, oder auch beim Förster, je nachdem, was für Möglichkeiten das halt in deiner Nähe gibt. Und was für ein Holz nimmt man jetzt da am besten? Fichte, oder? Das ist billig. Nein, am gescheitersten ist, man mischt es ein bisschen, also Hartholz und Fichten miteinander. Hartholz hält natürlich länger vor, Fichten bringt natürlich einmal Hitze und verbrennt aber dafür schneller. Das ist der Nachteil. Aber wenn wir jetzt ein gescheites Holz haben würden, dann ist es schon ein bisschen teurer, oder? Das ist klar, ich meine, Qualität kostet einfach Geld und das Hartholz ist natürlich auch nicht so häufig wie jetzt das Nadelholz. Muss einfach ein bisschen teurer sein. Das ist ganz klar.